Okay, ihr seht es schon, es steht ein Länderspiel auf dem Plan. Und zwar spielen wir gegen Italien. Und es kann wieder mal interessant werden. Scheiße, schau dir das an. Ja, pass auf, die spielen in Weiß. Wird schon passen, oder? Und bei uns sind so ziemlich alle fit. Bei der Startelf. Auf der Bank, scheiße. Cortes, der Spieler von Hamburg. Ja gut, wir müssen so starten, hilft nix. Okay, Uruguay gegen Italien. Und das sind beides ehemalige Weltmeister. Nur bei Uruguay ist schon etwas länger her als bei Italien. De Rossi. Abate. Und Einwurf. Rodriguez. Und Cavani startet. Und er kommt fast richtig. Di Natale. Was, Totti? Spielt er immer noch? Der Francesco Totti, der ist doch schon uralt, oder? Weiß gar nicht. Wieder Totti. De Rossi. Di Natale. War nix. War gar nix. Barzagli. Und ich weiß nicht, ist Italien ein WM-Favorit? Kann man nicht so sagen, oder? Ich mein, so besonders spielen die ja auch wieder nicht. Marchisio auf Totti. Ja, passen, dass ich den Rentner nicht weh tu. Wer pfeift da? Wer da zum Pfeifer? Oh, shit, der kommt gut. Cabrera. Pirlo. Wieder Totti. Aber bei den Italienern sind viele Alte dabei, gell, muss man sagen. Geblockt. Der erste Ballkontakt vom Torwart. Rodriguez. Und es gibt Einwurf für uns. Ah, schön. Dieser Sack. In die Hände von Buffon und der spielt immer noch. Und immer noch De Rossi. War nix. Gibt aber Ecke. Faustabwehr. Abate. Das war dieser junge Typ noch, gell? Der ist noch nicht so alt. Ja, ja. Pfeift's noch. Es gibt einen Konter über Cabrera. Scheiße. Ich hab gemeint, den kann ich in den Rücken spielen. Hätt fast hingehaut. Ich hab noch nik. Da, genau. Barzagli auf Giovinco, oder wie heißt der? Schon, oder? Stimmt das? Wahrscheinlich nik. Aber die italienischen Namen kann man wenigstens aussprechen. Bei den französischen ist wieder was anderes. Bisschen komplizierter. De Rossi. Di Natale. Und Abate. Oben. Scheiße, ja, erwisch ich den? Schon, gell? Und? Ja, Suarez. Ja, am Pfosten. Und es ist ein offener Schlagabtausch, gell? Da schenkt sich keiner was. Wer trommelt da? Die wilden Fans von uns. Suarez, oh, schön. Und er ist drin. Er ist drin, ein Fehler von Buffon. Total schlechte Abwehr. Ja, Suarez macht's. Der Spieler von Liverpool. Es war ein super Pass, schön. Da ist er gekommen. Und Suarez startet und macht es volley. Ja, und Buffon haut den nik vernünftig weg, gell? Das heißt 1:0 für Uruguay. Gegen den dreimaligen Weltmeister, oder? Italien ist dreimal Weltmeister geworden, glaub ich. Oder viermal. Ich glaub, dreimal. Aber ich glaub, dass Italien 2006 nur Weltmeister geworden ist, weil Zidane sich nimmer beherrschen können hat, gell? Der ist vom Platz geflogen. Wegen Tätigkeiten. Zu der Zeit war Brasil-, na, Frankreich war zu der Zeit noch auf Spitzenniveau. Das ist heutzutage nimmer der Fall. De Rossi, Abate. Marchisio erwischt nik. Und es gibt keine Nachspielzeit. Was möcht er? Er pfeift noch Abseits. Okay, und jetzt pfeift er Halbzeit. Und wir beherrschen das Spiel, gell? Es war lange Zeit ein offener Schlagabtausch, aber seit dem 1:0 führen wir sicher das Spiel an. Okay, da passt noch alles. Aber ich tät sagen, die Italiener werden noch nicht aufgeben. Oh Gott. Hat Abate zerlegt und es gibt die gelbe Karten. Gegen Alvaro. Na gut. War hartes Foul. Und wieder Uruguay. Was? Abseits. Na gut. Bin damit einverstanden. Dagano. Cabrera. Und wieder Suarez. Erwischt nik. Oben. Maciel. Cavani. Die Flanke mal. Oh, schön. Um Gottes Willen. Aber gut. Es war sowieso abseits. Aber schau dir den Kopfball an. Meilenweit daneben. Ich glaub, mit einem Fallrückzieher hätt er den besser getroffen. Und Cavani dribbelt. Immer noch Cavani. Buffon. Nicht sicher. Der kommt langsam in die Jahre. Cabrera. Nächste Faustabwehr und kein Nachschuss. Italien wackelt. Den hat er. Coates. Pereira. Und Suárez, ja, der erwischt er nicht. Marchisio. Pirlo. Und Totti. Ach, der spielt noch. Ich mein, den Großvater am Scheiße da. War gar nix. Schlechte Flanken. Und wir haben das Spiel unter Kontrolle, gell? Scheiße. Wobei, ich hab noch. Geht nimmer. Di Natale. Und er dribbelt um sein Leben. Wird aber nix. Wieder Italien. Pirlo. Abate. Und es war ein Schussversuch. Und zwar der erste in der zweiten Halbzeit. War allerdings harmlos. Ja, wir sehen von den Italienern nimmer viel, gell? Die versuchen zwar, aber kommen nicht durch. War nix. Gute Verteidigung. Er ist hingefallen. Kann nix dafür. Oh. Es gibt wahrscheinlich Gelb, ha? Jawohl. Gegen Maciel. Ja, da war ich ein bissel zu langsam. Und Italien hat gewechselt. Es kommt Cossu. Wer auch immer das ist. Kenn ich nicht. Chiellini. Di Natale. Auch schön. Passt schon. Die Abwehr steht. Okay, nicht mitdenkt. Pirlo. Totti. Es war kein Foul. Gibt Einwurf. Warte mal. Jetzt werd ich mal wechseln. Und zwar Maciel geht runter. Ja, pass auf, wenn du eine. Luis Aguilar. Ansonsten hab ich nicht viel. Oder? Und haben wir links außen noch einen? Schon, oder? Werd schon taugen, gell? Totti. Wieder Totti. Chiellini. Pirlo. Und geklärt. Und auf der anderen Seite wird gewechselt. Di Natale geht runner, es kommt Osvaldo. Ein Italiener, natürlich. Totti. Gibt die nächste Gelbe, ne? Gegen Gargano. Kriegt Gelb. Und wir haben noch knapp 6 Minuten. Plus Nachspielzeit. Abate. Kosu. Italien kommt nicht durch. Bissel Zeit schinden, gell? Geht schon. Und es startet nochmal Suarez. Kein Abseits. Und? Erwischt nicht. Es gibt 3 Minuten drauf. Passt schon. Bissel Zeit lassen. Nix mehr riskieren. Pereira. Und nochmal die Chance für Suarez. Ja gut, wir schießen vorbei und wir gewinnen aber dafür. Und zwar 1:0 gegen Italien. Es war auf jeden Fall ein verdienter Sieg. Wir waren die bessere Mannschaft.